Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zu Do-It-Yourself Inspiration Koch- und Backclub. Und heute gibt es wieder ein Shake-Rezept für euch. Und zwar für einen super sommerlichen Himbeer-Cheesecake-Shake. Und der ist ganz einfach zu machen und richtig schön erfrischend. Und ich habe noch ein paar Kekse mit reingetan. Dadurch hat das Ganze noch so ein bisschen so ein crunchiges Etwas. Und ja, wie ich das Ganze gemacht habe, zeige ich euch jetzt. Und das Rezept findet ihr natürlich auch unten in der Infobox. Für den Himbeer-Cheesecake-Milchshake braucht ihr natürlich einmal Himbeeren. Ich habe hier 100 Gramm tiefgefrorene Himbeeren. Ihr könnt natürlich selbstverständlich auch frische verwenden. Dann habe ich hier 100 Gramm Frischkäse, 200 Milliliter Milch und 5 zerkrümelte Butterkekse. 4 davon werden ungefähr in den Milchshake kommen und ein Keks kommt nachher als Deko noch oben drüber, genauso wie die Sahne. Als erstes gebe ich Himbeeren, Frischkäse und Milch in ein hohes Rührgefäß. Und mixe dann alles gut durch. Wenn die drei Zutaten gleichmäßig verrührt sind, gebe ich die Kekse dazu. Einen kleinen Rest als Deko natürlich überlassen. Und mixe sie auch noch kurz unter. Den fertigen Milchshake fülle ich dann in ein schönes großes Glas um. Und dann kommt noch ein bisschen Sahne als Deko obendrauf. Und noch ein paar Kekskrümelchen. Zum Servieren darf dann natürlich auch ein Strohhalm nicht fehlen. Und damit ist dann auch mein Himbeer-Cheesecake-Shake fertig. Und ich hoffe, euch hat das Rezept und die Idee gefallen. Und vielleicht habt ihr ja auch mal Lust, das auszuprobieren. Und ich kann nur sagen, es schmeckt richtig, richtig lecker und richtig schön erfrischend. Und die kleinen Keksstückchen geben dem Ganzen noch so ein gewisses Etwas. Ja, wie gesagt, wenn es euch gefallen hat, lasst mir einen Daumen nach oben da. Da freue ich mich natürlich immer. Wenn ihr noch Fragen, Anregungen oder Wünsche habt, schreibt es mir einfach unten in die Kommentare. Und bis zum nächsten Mal bei Do-It-Yourself Inspiration Koch- und Backclub. Tschüss!